Ich fasse es nicht. Ich fasse es nicht, was da gerade geschehen ist. Ein Unbekannter, schaut mal, hat mir ein Quietscheentchen auf die Toilette gelegt. Wer tut sowas? Wer macht das? Das war ich selbst. Ich habe es nur vergessen. Ich habe es nur vergessen, ja. Ich lege es nochmal dahin. Okay. Alter, wer tut sowas? Wer tut sowas? Schaut mal, ein Unbekannter hat mir ein Quietscheentchen, es quietscht aber nicht mal, auf die Toilette gelegt. Ich fasse es nicht. Ich fasse es nicht, dass jemand so etwas tut. Wer tut sowas? Wer macht das? Da will mich jemand veräppeln. Das war ich. Ich habe das da hingelegt. Ich habe es nur vergessen. Ich habe es vergessen. Ich muss mich erinnern, dass ich das da hingelegt habe. Alter, ich fasse es nicht. Was ist denn eigentlich los? Ein Unbekannter hat mir dieses Quietscheentchen auf die Toilette gelegt. Das war ich. Jetzt erinnere ich mich wieder. Okay. Alter, ich fasse es nicht. Ich fasse es nicht. Schaut euch das an. Ich bin fassungslos. Ein Unbekannter hat mir ein Quietscheentchen auf die Toilette gelegt. Jetzt quietscht es. Jetzt habe ich mich wieder erinnert. Ich habe mich wieder erinnert, dass ich das da hingelegt habe. Ja? Ich habe mich wieder erinnert daran. Schaut euch das an. Ein Unbekannter hat mir ein Quietscheentchen auf die Toilette gelegt. Wer tut sowas? Wer tut mir das an?